Bayern, Bayern. Alle sagen immer, dass es in Bayern so schön ist. Freilich ist es in Bayern schön. Schau dich doch einmal um. Aber als Tourist ist es in Bayern nicht nur schön, da ist in Bayern der Wahnsinn, was du da alles erleben kannst. Als Tourist, da dät mich so was ja umhauen. Boah, der Wahnsinn, bist du narrisch? Ich kann den ganzen Tag nur rumdümpeln. Da, da oder da. Weil als Tourist, da freust du dich ja über Berge, ein Schloss, Regen, eine Suite. Also für einen Bayern ganz normale Sache. Bier, die haben Bier. Wennst kein Bayer bist, dann bist ja ganz anders drauf. Dann ist das kein Treffen, sondern eine Wahnsinns-Experience. Dann kommen mir 8 Stunden vor wie 20 Minuten. Und Puppen wie echte Menschen. Und die waren nicht laut, sondern authentisch. Und wenn's nicht schmieden, dann machen sie Yoga. Und andere mischen Beats unters Alphorn. Bayern, du bist wunderschön. Wenn ich Tourist war, dann dät ich mich durchfressen mit Nürnberger Bratwurst, mit Brezenschnitzel im ältesten Wirtshaus der Welt oder ein Schweinsbraten auf der Hütte. Weil wir sind vegetarisch. Das gefällt dir, oder? Dann halt Allgäuer Kässpatzle. Wenn ich Tourist war, dann dät ich mir einen Hut mit einem großen Gamsbart machen lassen. Das war halt alles so aufregend, so nei. Weil als Zugreister hätt ich ja keine Ahnung von den ganzen Möglichkeiten. Dass die Lexika da zwei Beine haben. Arranger. Und man sich sein Weinglasel noch selber schleift. Prost. Dass die Winzer jünger sind als ich. Die jungen Wilden und die alten Grantler, alle beieinander. Instagramming ohne Ende. Siehst das, als Tourist kannst du das alles in Bayern erleben. Wir Bayern kannten das auch erleben, aber wir müssen's ja nicht erleben, weil wir leben ja da. Mensch, ist das zauberhaft. Jetzt gib endlich a Ruh, Kruzifix. Harri die Ehre.